Moin und ein herzliches Willkommen hier zur nächsten Let's Play Till Game Over Challenge Ein weiteres Sega-Spiel und zwar Comics! So, von 1995 Wir gehen aber mal gerade kurz Okay, hier gibt's auch keinen Schwierigkeitsgrad Und gab's damals im Allgemeinen ja nicht, aber dieses Spiel ist echt schwer Aber wir gucken trotzdem uns mal das Opening an Weil hier steht man verflucht schnell New York City Present Day Normalerweise mach ich das ja nicht mit den Openings, aber Das kann, dieses Spiel kann sehr, sehr schnell vorbei sein Assume you are dead Ja, wir werden nämlich in unseren eigenen Comic hinein gehauen Wie so ein Night of the Universe Das Blöde ist jetzt nur, ich weiß nicht, welche Taste jetzt für welches ist Komm her, ba, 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 pa, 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 Nee, immer noch nicht. Da, oh, oh, ne, da sind wir da. Äh. Mito hier. Hm, rechts in der Nacht noch. Und rechts auch noch. Und unten. Und unten. Nein, jetzt haben wir ein bisschen unsere Ratte. Puff, puff, puff. Und jetzt gibt's hier auf die Fresse. Wow. Down in the servers. Was? Forms? Aber die Wasseffekte haben so gut hingekriegt, muss ich sagen. Nee, gibt's keine Linien. Ja, so. Oh. Ich hab' ich glaub' nicht von dem, ja, verkloppen. Meine Gute. Anscheinend muss ich mich doch von dem, ja, verkloppen lassen. Nach, nach, nach. Und unten. Mit Dein Schuder. Oh, ich bin euer Creator. Ich möchte dich aber hier irgendwie einfach nur... Schwein liebst dich aber noch. Haha. So, well done. Und jetzt geht's BAM. Voll nicht. Begrenzung wird mich gebasht. Autsch. Oh, nein. Nein. Und das war's. Und ich war so gerade so gut unterwegs. Okay, damit ist diese... Ah, free at last. Body of Flash. Boom. Ja, wir sind offiziell tot. I'm going to rock this world. Ja, wir sind Game Over. Super Hero-Meter. Oh, Backe. Yeah. Okay, das war's mit Comic Zone. Mit der Challenge. Durch den blöden Fehler ging's halt. Aber ich sag' ja, sobald Game Over ist vorbei. Ich hoffe, ihr schaltet noch zu den nächsten Game Over Challenges. Wieder ein. Bis dahin, Leute. Ich will an Katas und sage Tschüssi, Kowski.